Okay, Leit. Nei Meisterschaft, neies Glück. Zuletzt sin mer ziemlich lau ausgange. Do sin mer nämlich grad Vierter geworden. Mol schaue, wie mer uns diesmol schlagen. Okay, diesmol fahre mer den Storm Trophy Rookie Cup. Und zwar wieder mal bei vier Läufen. Allerdings grad gegen fünf Gegner. Und zwar fahre mer da mit dem Lister Storm. Mit dem waren mer schon mal unterwegs. Ein Schwarzer. Nur einer. Der ist gelb. Nur ein blauer. Gibt keinen roten, hä? Net, gell? Ja gut, nehmen wir den da, hä? Den schwarz-weißen. Okay, die Gegnerstärke, diesmol fahre mer bei 99, hä? Und wir fahren in Barcelona, gell? Der Vorteil ist, ich kann die Strecke auswendig. Mein Nachteil ist, ich mach sauer zwei Fehler. Warte mal, was haben wir denn? Fünf Runden. Und Benzin haben wir für 17 Runden. Brauchen wir gar nicht. Das langt schon lang. Okay, Leute, ich würd mal sagen, wir starten durch. Machen wir speichern. Und ab geht's. Der große Preis von Barcelona. Was sagt er? Eine Formationsrunde, ja, so mal. Die brauchen wir gar nicht. Die überspringen wir. Okay, festhalten. Ab geht's. Grüne Flagge. Da brenn ich gleich mal durch, gell? Campbell, schleich di. Vorsicht. Das ist ein bissel blöd. Der fährt blöd nafi. Ein rabiater Hund, der Campbell. Wer ist das da, ha? Zweimal der Campbell. Das sind Klone. Pass auf mal. Die Saukisten. Bin ich Fünfter. Vielleicht hätte ich mal mit dem Lister Storm üben sollen, ha? Oh, der zieht ganz schön aus. Ich befürchte, da kann man losgehen, wenn's weitergeht. Okay, Boah, Vollgas. Ich mein, wir haben fünf Runden Zeit. Irgendwas geht schon. Komm, der geht wieder vorn, ha? Hat der Probleme? Ja, pass auf. Kommt gleich die Zielgerade. Okay, Boah, Vollgas. Wer ist das? Der Piccini. Der ist Letzter. Oh, Vorsicht! Etwas Risiko, ha? Das gehört dazu beim Rennsport. Der Dritte. Wo sind die anderen zwei? Ja, pass auf. Gerade. Draufhalten. Was fliegt da umeinander? Und wir sind immer auf die Fersen, gell? Also, wir sind schon da drüben. Spinnen die? Ja, Vollgas. Die Zielgerade. Un ich geh gleich in die dritte Runden. Ah, ich seh schon. Die Gegnerfeld is ziemlich überschaubar, gell? Bei fünf Gegnern. Oh, Vorsicht. Hab ich wieder relativ spät bremst. A bleede Angewohnheit, gell? Un jetzt hat er en Vorsprung von 1,7. Ja, das gefällt mir gar nicht. Aufpassen. Da einer hinter mir, der lauert. Scheiße, verbremst. Verbremst un zugenäht. Un viere kimmt aa net, gell? Ich weiß nicht, vielleicht is der Schwierigkeitsgrad zu hoch, ha, bei 99. Ich weiß gar nicht, wo wir sonst gehabt haben. Oh ja, der 3,8, das haben wir spinnt jetzt. Ich mein, ich zieh da davor, ha? Der Campbell zieht davor, weil ich's vorne kann. Jetzt hat er schon 5 Sekunden, ja, so mal. Ich glaub, der bscheißt, gell? Der fährt mit Turbo. Vierte Runden. Na gut, vielleicht kann ich in die anderen Rennen noch was reißen, gell? Ich mein, drei Läufe haben wir noch. Wo is der Gelbe? Oh, da is er. Wart echt, ich fahr mit Nebung. Okay, nix, gell? Kommt der her, der Piccini. Der falsche Italiener, geh weg da. Ja gut, am vierten Platz verteidigt. Mit aller Härte, gell? Jetzt, wenn ich vorn keinen Unfall baue, dann glaub ich, geht nix mehr. Mein Gott, der is schon ums Eck gekommen. Und dann kommen jetzt die dahergereiht. Oh, verbremst. Aber richtig. Ich mein, man kann sich grad richtig verbremsen. Falsch geht ja nix. Und mein Vorsprung is knapp, gell? Vor dem Hintermann. Okay, Leut, letzte Runden. Da is einer, da war einer drin, geil. Da bin ich Dritter. Der blöde Hund hat tanken müssen, oder so. Es war zumindest ein Podiumsplatz, gell? Das hat schon gelangt. Damit war ich zufrieden. Jetzt muss ich grad noch um die Runden heil umkommen, gell? Da war ich Dritter. Und immer der Blick nach hinten, gell? Damit ich auf den Laufenden bleib, was der Gegner hinter mir macht. Aber im Grunde kann man mit dem Auto schön fahren, gell? Wenn man's beherrscht. Okay, Leut, gleich hammer's. Diesmal war's besser. Okay, Buam, zwo Kurven noch. Eine noch, festhalten. Keine Fehler mache. Ja gut, das war's. Ein erfolgreicher dritter Platz. Was tut denn der da? Geil, da bin ich Zwoater schon. Das Rennen ist vorbei und wir haben ein paar Punkte. Gut gemacht. Jetzt bin ich mit Glück noch Zwoater gefahren, weil der anner Depp tanken müssen hat. Ja gut, das is sei Problem. Ja gut, das is besser ausgegangen als gedacht, gell? Zwoater Platz. Und damit hab ich jetzt 2 Punkte. Der Campbell hat 4. Und der anner Campbell hat 0. Ja gut. Okay, der nächste Lauf is in Enna-Pergusa. Das is mal in Italien, gell? Und da haben wir ebenfalls fünf Runden. Fünf gnadenlose Runden. Passt schon. Einmal speichern und here we go. Und jetzt haben wir einen stehenden Start, ja, so mal. Allerdings hat die Streck ein paar gefährliche Ecken, gell? Also, mir spinnt es, ha? Was hat denn der für Kisten, ha? Der Kinch. Oh. Scheiße. Ich bin Letzter, ich Depp. Wo treib ich da? Einen zwoaten Platz geschenkt. Ja, so, mal abgeschlagen am letzten Platz. So war das eigentlich net gedacht, gell? Okay, Leute, da fahren wir Ding. Mal aufpassen. Oh. Ja, gut. Ich sag's dir, wie's hingeht, hat's gescheppert. Der Volltrottel. Das heißt, ich bin schon mal Vierter. Aber ich merk schon, heut is das Glück auf meiner Seite, gell? Vierter Platz schon mal. Ich glaub mal, dass die ausgefallen sind, ha? Diese Volldeppen. Das sind nämlich diese Reifen, gell? Und da knallt man gern dagegen. Vor allem, wenn ein paar Gegner rundum sind. Aber nach vorn tät ich gern noch was gut machen, gell? Ich mein, vierter Platz langt mir net. Aber ich glaub, die Streck werden wir nochmal fahren, gell? Bei einem offenen Rennen. Allerdings mit mehr Gegner. Net grad fünf. Was sagt er? 4,8. Scheiße. Der gelbe Flitzer, gell, der ist vor mir. Allerdings komm ich net ohne. Ja, so mit 5,8. Aber vielleicht baut er noch einen Unfall, ha? Wie schaut denn aus? Ah, da liegen die anderen zwei noch. Diese Deppen. Das haben sie davon, gell? Wenn man so rasen muss. Mein Gott, heut fahr ich grad nei, gell? Ich weiß nicht, gibt's am vierten Platz einen Punkt? Einen vielleicht, ha? Einen Punkt vielleicht. Der Ehrenpunkt. Weiter, Kumpel da vorn, bau einen Unfall. Na gut. Bissel abgekürzt. Und das is jetzt die dritte Runde. Weg das. Ja, sag emal, was tu ich da? Der gheert mir widder der Rasen gmaht. Aber ich merk schon, der Schwierigkeitsgrad is so, gell? Das is immer blöderweise von Fahrzeugklasse zu Fahrzeugklasse unterschiedlich. Und die annern zwo. Der Campbell und der Campbell. Da haben sich alle zwo hingehaut. Was sagt mein Rückstand? Oh, 11 Sekunden. Eine Blamage, hä? Aber gscheite. Wow, war e bissel knapp. Etwas Mut zum Risiko. Das gehört dazu, gell? Sonst können wir gleich Golf spielen. Okay, was haben wir? Gleich die vierte Runde, gell? Neue persönliche Bestzeit, immerhin. Ein kleiner Erfolg, gell? Muss auch mal sein. Vielleicht baut er auf. Ich hoffe immer noch, dass einer von den anderen Deppen einen Unfall baut. Damit ich viere komm. Aus eigenen Kräften, glaub ich, schaff ich's nimmer. Der Vorteil ist, es ist keiner hinter mir, gell? Also, mir rennt die keiner weg. Die armen Schweine. Aber im Großen und Ganzen ist das eine geile Strecke, die fahr ich gern. Aber mit mehr Gegner macht die ganze Sache mehr Spaß. Dann scheppert's mehr. Was hat er? 15 Sekunden Vorsprung. Scheiße. Okay, der muss sagen, es wird wieder neue persönliche Bestzeit. 1,37. Und wir sind jetzt in der letzten Runde. Allerdings bin ich immer noch Vierter. Ja, sag einmal. Mitten durch, gell? Wie schaut denn aus? Hat noch einen Select? Nicht, gell? Schade. Oh. Jetzt mein ich, hätt mich fast Select. Dann war's das gewesen mit dem vierten Platz. Was haben wir denn schon durch? Das Ziel. Spinnt der, ha? Aber mir ist aufgefallen, da sind zwei Fahrzeuge dabei, die gehören nicht zur Lister Storm-Klasse. Und ich glaub, die sind ein bissel schneller unterwegs. Das kommt wahrscheinlich durch die Mods, die drin sind. Ja, gut. Ein erbärmlicher vierter Platz. Hilft nix. Das war's dann für heute. Rennen gelaufen und keine Punkte. Komm zurück zur Box und lass uns zusammenpacken. Der Kinch, was hat denn der da, hä? Pack di doch. Da Kindche is Erster worre, gell? Un Tobi, was? Kein Punkt kriegt, scheiße. Am vierten Platz gibt's keine Punkte, ha?